Rindsalsitz mit Chili. 100% Trockenfleisch vom Rind. Der Chili verleiht dem Salsitz eine leicht feurige Note. Das heißt, das Fleischaroma steht noch immer im Mittelpunkt. Wir möchten ja nicht das Fleisch durch Chili überdecken. Der Chili ist sozusagen nur das Pünktchen auf dem i. Der Rindsalsitz mit Chili ist eigentlich wie der Rindsalsitz mit Hanfnüssen schon fast Medizin, weil das darin enthaltene Capsaicin ist für unseren Körper entzündungshemmend. Das Produkt wird neben Rindsalsitz von uns bisher auch am zweitmeisten verkauft. Der Rindsalsitz mit Chili stammt wie alle anderen Alpenherr-Produkte auch zu 100% aus wesensgerecht gehaltenen Bündner Kühen, die mehrere Sommer auf der Alp sind und mehrere Nachkommen haben dürfen haben. Auf günstiges Schweinfett oder Zucker oder im Labor hergestellte Zusatzstoffe, Pökelsalz, Ascorbat etc. verzichten wir komplett. Der Rindsalsitz mit Chili nimmt auch di garantiert auf ein Abenteuer mit. Das Produkt verkaufen wir in der Größe 120 Gramm für 16,90 Franken. Natur und Gewissen, unsere einzigen Zusätze.